Dort vorne ist das Meer. So läss. Ja. Habe ich dann das Gefühl, oder ist tatsächlich so, dass NPC-Dörfer am meisten die Wüste hat? Ja, schon. Und Weg, sie wissen auch nicht, wie ich Weg bauen. Hä? Oh, da ist gerade ein Canyon beim NPC-Dorf. Schon? Mit drin. So ein Fail. Den habe ich vorher nicht gesehen. Jedenfalls machen wir jetzt da einen Warp-Punkt. Hä? Da vorne. Warp Set Public Dorf. So. Jetzt muss ich mich da noch abbauen. Hä? Nein, zuerst machen wir unsere Base 1 dort wieder. Wenn du weißt, wo die ist. Oder ja, da unten ist schon Fackel. Wir haben doch da unten auch so Minigänge gehabt, nicht? Schon ein Weile her, seit wir gegamet haben. Vor allem aufgenommen. Oder da unten hat es Eisen, das ich übersehen habe. So schwach. Ja. Bäh. Ja, grüezi du. Jetzt gibt es gar keine Meldung mehr bei mir, wenn du dich teleportierst. Ich habe mich ja gar nicht teleportiert. Ah, nicht? Also nein, ich habe mich an einen Warp-Punkt teleportiert. An Dorfwartpunkt. Hä? An welchem Wartpunkt? Ja, eben Dorf. Ah, okay. Oh, da geht's nicht durch. Kohle, Kohle, Kohle. Hure viel Kohle. Ah, ist das die, die so klein ist? Die Höhe? Ah nein, da eine geht sie durch. So. Gehen wir runter, Mann. Verschissen. Da hat es Pilze, die wir mitnehmen können. Wo wir nachher sicher werden fortführen, weil wir keinen Platz mehr haben im Inventar. Ah genau, da hinten ist doch meine Base. Ja voll, da ist unsere Base. Juhu. Slash So läss. Warp Set Public Base 1. Easy. Haben wir da nicht etwas drin? Da haben wir Kohle drin, oder? Ja, und vier Eisen. Cool, da können wir gerade dieses Schwert machen. Vier ist. Wow, Scheiße. Ja, ich könnte auch dieses Schwert machen, wenn du willst. Soll ich? Hm, soll ich? Ja, kannst schon. Easy, dann kannst du das nachher geben, wenn du auch bekommst. Ah ja, das soll ich du. Schau da. Wo gehen wir durch? Ich glaube, da unten sind NPC-Gänge gewesen, oder? Ah genau, da musst du mitkommen. Da unten hat es doch so scheiß Höhlenspinnen, wo wir die ganze Zeit verreckt sind. Ah nein, wo ich fast verreckt bin. Ja, kommst. Ja. Easy. Schau, da unten hat es irgendwo Höhlenspinnen. Ich weiss zwar nicht genau wo, aber es hat. Die sind ganz böse. Gehen wir da links. Oh! Ouch. Wow, Höhlenspinne! Oh! Welches scheiß Skelett schießt mich da ab? Jedenfalls muss ich jetzt da ein bisschen Eisen rausnehmen. Oder jetzt anders viel Eisen. Wehe, das kommt. Ich meine, wetten wir, da kommt wieder so ein Ding raus. So eine Höhlenspinne irgendwo. Ein Ding. Da unten hat's Redstone. So Und da hat's läss. Lava. So läss. Gell? Die kann man drin verrecken. Das ist immer sehr fein. Es rockt weisst wie. So, da noch ein bisschen Kohlen abbauen, Redstone. Ja, für die, die das nicht wissen, man sollte immer Redstone abbauen, wenn man es sieht, weil es die Wahrscheinlichkeit ist relativ. Also es gibt eine Wahrscheinlichkeit, dass hinter dem Redstone Lava ist. Einfach so. Als Info. Wow! Autsch! Scheiße! Ich brenne. Gescheit. Gell? Jetzt hör mal auf brennen, du Idiot! Hör auf brennen, habe ich gesagt! Oh, Glück gehabt. Oh, jetzt darf ich einfach nichts angreifen. Ey, stirb, du scheiß Spinne. Boah, jetzt darf mich einfach nicht angreifen. Beschütze mich kurz, Karl, bitte. Ja. Sali. Wehe, da kommt jetzt irgendwo Lava ins Fudeln. Ich bring die Lava um. Ich schwör's. Ah, Lava! Du bist so. Ja, ich weiß, dass ich so nö bin. So, jetzt habe ich schon fast wieder alles Leben. Rekord. Da ist ein Sporner. Oh, wo? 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 Spinnensporner? Ja. Verhauen. Die kann man nicht brauchen. Die sind so scheiße. Oder warte, wir könnten eine XP-Maschine machen. Wir müssen den einfach einschliessen. Ja, easy. Oh, ich bin schon Level 11, merke ich. Ist geil. Wo bist du denn härter, du, hä? Ja. Everyday. Boah, da hat's einen riesen Lavasee im Fall. Man kein Wasserkübel. Nö. Genau, wir könnten schnell zu der Doch, ich habe einen Kübel dabei. Ja, easy, dann brauchst du noch irgendwo Wasser. Ich höre irgendwo Wasser. Und ich höre irgendwo ein Slime. Ah nein, das ist ja die Lava. Du bist so ein. Haben jetzt eigentlich Slime andere Geräusche? Nein, glaub nicht. Keine Ahnung. Da hat's echt viel Rohstoff. Und jetzt noch Redstone. Da ist Dias! Diamant! Geil, schau mal! Diamant! Lässig da. Eine, ja, schon drei, mindestens vier. Geil. Wir können uns einen Hacken machen, nachher so Obsidian gehen abbauen und dann haben wir schon eine Enchanting Table. Weißt du, jetzt muss ich aber Ruhe säckeln und den in unsere Türe, in unsere Truhe gehen tun. In unsere Base. Weil wenn ich jetzt mit dem Diamant Ja, verstehst du teleportieren? Oh ja, voll. Hast du eine Eisenaxt? Ja, habe ich. Ah, Eisenaxt nicht, aber Hacken. Nein, Hacken meine ich. Ja, da. Ich habe nämlich keine. Ich gehe nachher ein bisschen Eisenbröteln. So. Können wir Dias reinhacken. Da brauchen wir nicht, das auch nicht. So. Dann können wir da noch ein bisschen Eisenerz rein tun. Genau, Schiene können wir noch hier, das brauchen wir nicht, Zäune brauchen wir nicht. Wir nehmen alle Zäune mit, gell? Ja. Genau, das brauchen wir nachher sowieso. Ah nein, dann kann ich mir ja. Nein, machen wir kein Eisen hacken, oder? Immer noch Stein. So. Eigentlich könnte man gerade mal eine zweite machen, da muss ich nicht so schnell wieder suchen. Je Gold. Du Spinne, du. So, jetzt Hä? habe ich drei, dann kann ich mir auch noch gerade einen Eisenhacken machen. Hä? Jetzt kann ich jetzt die Spinne Soll ich ein Lava, Ding, eine Diamantachse noch machen? Nein, das machen wir jetzt nicht. Ist gut. Hä? Wieso kann ich jetzt die Spinne nicht schlagen? Das finde ich jetzt nicht lässig. Sie ist bei mir oben gehockt. Ist ein Bug? Nein, jetzt habe ich sie mal können schlagen, aber irgendwie. Hä? Jetzt schaut sie mich so dumm an. Aber ich kann sie irgendwie nicht schlagen. Warte, muss der King kommen. Jetzt ist Nein, ich habe sie schon umgelegt. Da ist Redstone. Wow! Oh, jetzt habe ich so gemeint, Scheisse. sie ist bei mir. Wo ist der? Wo ist der gsi? Und wieso hat sie mir kein Leben? Oder doch, sie hat mir Leben abgezogen. Oh. Böse, creepy, böse. So blöd. Ja, so blöd. RD. So. Da oben können wir doch, oder? Ja, voll. Autsch. Oh nein, nicht ouch, aber trotzdem kacki. Verschiss. Wir müssen mal da ein bisschen mehr ausleuchten. Oh, Bist da du hat's eigentlich Wasser. Da hat's Wasser. Warte mal, ich teleportiere mich schnell. Ich bin gerade bei dir irgendwo. Schau da oben. Ah ja, voll. Und es kommt fast nicht von weit oben. Nein, fast nicht. Wow. So. So. Das kommt dann weg. Kobel kann man schließlich immer brauchen, oder? Es ist doch ein bisschen dark. Da hat's Gravel. Nein, Gravel. Oh, Creeper! Scheiße! Stirb! Creepy! Ja. Er ist verrückt. Glücklicherweise.